Markt und Straßen stehen verlassen, still erleuchtet jedes Haus, sinnend gehe ich durch die Gassen, alles sieht so festlich aus. An den Fenstern haben Frauen buntes Spielzeug fromm geschmückt, tausend Kindlein stehen und schauen, sind so wunderstill beglückt. Und ich wandere aus den Mauern, bis hinaus ins weite Feld, heeres Glänzen, heilges Schauern, wie so weit und still die Welt, Sterne hoch die Kreise schlingen, aus des Schnees Einsamkeit steigt's wie wunderbares Singen, o du gnadenreiche Zeit. Das war Weihnachten von Josef von Eichendorff. Das war eine neue Szene von Eichendorff. Vielen Dank.